Moin, moin, Community, hallo YouTube. Entschuldigt das Lachen, entschuldigt die Clickbait-Überschrift. Not my style, aber es geht nur so, so erreiche ich euch am schnellsten. Ich bin der Smarty, willkommen auf Smarty Let's Play und ein kurzes Infovideo zum Broomstick, zum Update von Dying Light 2, heute am Ausrollen für Xbox und PlayStation. Und warum? Es geht um den Broomstick, um den Besen und dass ihr ihn nicht verliert und ihr nicht so dumm seid wie ich. Punkt. Als erstes, kurz und knapp, ihr seht es im Video, er fliegt, es geht, es funktioniert, aber ihr dürft zwei Dinge auf keinen Fall machen. Den ersten Fehler, den seht ihr jetzt, startet auf keinen Fall nochmals die Boba Yaga Challenge. Dadurch habe ich ihn verloren. Da passierten auch echt einige seltsame Dinge. Ich blieb weiter in der Challenge, ich bin aus der Challenge rausgeflogen. Auf jeden Fall war er danach weg. Also, auf keinen Fall erstens die Boba Yaga Challenge machen. Und der zweite und noch wichtigere Tipp ist, ihr dürft mit ihm auch nicht mehr mit dem Inventar interagieren. Also nicht mehr ins Inventar packen oder rauspacken. Da habe ich hier noch eine Nachricht bekommen. Danke an den Bloody Zane aus meinem Discord. Kurze eigene Werbung, Link in jeder Beschreibung des Videos. Mein Discord, viele Dying Light, zwei Leute dort. Der Besen verschwindet wohl auch, wenn man ihn ins Inventar bewegt und in die Kiste packt. Also alles, was man im Inventar macht, so ein Mist. Ich habe es vorher schon geschafft, Leute. Ich habe es vorher schon geschafft, ihn zu verlieren. Passt bitte auf, wenn ihr ihn behalten wolltet. Er funktioniert. Behaltet ihn einfach bei euch am Mann, in eurer Ausrüstung und alles sollte gut sein. Er fliegt sich top. Viel Spaß damit. Wenn man ihn nochmal rausschmeißen kann, sagt Bescheid. Das war's. Kurz und knapp, kein langes Video. Das mache ich nicht. Das war Smarty Let's Play. Ich bin der Smarty. Wie immer, ein Like oder Abo wäre einfach klasse. Ja, das war's. Ich bin durch. Ich bin raus. Alles Liebe, alles Gute. Euer Smarty. Tschö, tschö.